Sag mal, Alexa, was ist für dich eigentlich das Beste an TechLove? Unwissenheit verringern, dir die Langeweile aus dem Weg räumen, wunderbare Musik hören. Ja, hast du recht. Du gefällst mir. Danke, das freut mich. Ich mag dich auch. Als verhältnismäßig kleiner Kanal darf ich mit TechLove bereits in den Genuss kommen, dass mich gelegentlich Unternehmen anschreiben, mir ihre Produkte vorstellen und fragen, ob ich sie in meinen Videos zeigen möchte. Dann kommt es vor, dass sich unter diesen Anfragen wirkliche Überraschungen verbergen. Eine dieser Überraschungen zeige ich euch in diesem Video. Und mir ist wichtig, dass ihr wisst, dass ich trotz dieses gesponserten Produktes meine Echtheit und Authentizität gegenüber meiner Reviews behalten möchte. Deshalb verlasst euch drauf, dass sich meine Meinung nicht kaufen lässt. Was ihr hier seht, ist der E5, ein Multiroom-Lautsprecher der Marke GGMM. Bedeutet, ihr könnt nicht nur bis zu 10 Geräte miteinander verbinden, auch Stereopaare lassen sich erstellen. Trotz vieler sehr guter Bewertungen im Netz hat noch nicht jeder von ihm gehört. Dabei hat er einige Features, die ihn für mich wirklich von der Masse abheben. Zunächst einmal ist da die Verarbeitung, welche eine Symbiose mit dem Design eingegangen ist. Hochwertige Materialien und edle Anmutung. Der E5 ist schön, zumindest in meinen Augen. Und noch etwas schöner macht ihn die Tatsache, dass man wieder regeln kann. Regeln? Kommt das nicht von Regler? Ja, und der E5 hat sogar 2 davon. So lässt sich der Speaker besser, schneller und effizienter an euren Musikstil anpassen, ohne in nervigen digitalen Equalizern herumzuschieben. Sowohl der Bass als auch die Höhen lassen sich also über die Regler einstellen. Manuell. Darüber hinaus ist der E5 portabel. Nicht, weil er sich durch die relativ kompakte Größe schnell verstauen ließe, er bringt ein Lederband mit sich, mit dem man ihn super praktisch mitnehmen kann. Dazu aber gleich mehr. Das Band lässt sich zügig anbringen und auch wieder abnehmen. Farblich setzt es sich durch das edle Braun vom tiefen Schwarz des Speakers ab. Wer lieber einen weißen Speaker haben möchte, auch diesen gibt es. Übrigens, der E5 dient in der WLAN-Version auch als Repeater. Ihr richtet den E5 über die GGMM E-Series App ein, welche es kostenlos im App und Play Store zu laden gibt. In der App habt ihr beispielsweise die Möglichkeit, auf euren Spotify oder Napster-Account zuzugreifen oder TuneIn-Radiosender zu hören. Apple Music lässt noch auf sich warten. GGMM ist jedoch zukünftig daran interessiert, Apple mit an Bord zu holen. Naja, das Coolste, was der E5 aber zu bieten hat, ist wohl die Möglichkeit, mit Alexa zu quatschen, ohne dass sie ein Echo oder Echo Dot benötigt. Richtig gehört, denn der Alexa Voice Service ist nämlich seit kurzem auch auf Deutsch verfügbar, sodass Drittanbieter die Amazon Sprachassistentin nun auch in Amazon fremde Geräte einbauen können. GGMM ist einer der ersten Entwickler, die davon in Deutschland Gebrauch machen. Zwar könnt ihr Alexa nicht durch das Aussprechen ihres Namens rufen, dafür jedoch durch das Drücken der Mikrofontaste, mit welcher sich nebenbei auch Anrufe an- und ablehnen lassen. Wie wird das Wetter morgen in Witten? Hier ist der Wetterbericht für morgen in Witten. Höchstwahrscheinlich ist es stark bewölkt mit einer Höchsttemperatur von 16 Grad und einer Tiefstemperatur von 6 Grad. Egal. Buchstabiere abonnieren. Abonnieren schreibt man A, B, O, N, N, I, E, R, E, N. Auf der Oberseite findet ihr neben dem Mikrofonknopf weitere Bedienelemente. Über den Power-Button schaltet ihr das Gerät nicht nur ein und aus, mit ihm lässt sich auch der Batteriestand anzeigen, welcher in Form einer aufblinkenden LED angezeigt wird. Die Herz-Taste lässt euch per simplen Tastendruck Radiofavoriten abspeichern. Neben der Play-, Pause- und Skip-Taste stellt ihr die Lautstärke über die Plus- und Minuswippe ein. Genauso wertig wie die Knöpfe sind auch die Regler verarbeitet. Keines der Bedienelemente hat zu viel Spiel oder wackelt.
Mit dem Mode-Knopf switcht ihr zwischen WLAN-Modus, Bluetooth oder AUX-Eingang. Zusätzlich lässt sich der E5 auch mit Apples AirPlay steuern. Der Speaker kommt in zwei Ausführungen, eine WLAN-Variante für 149 € und einer Bluetooth-Variante für 99 €. Um zu schauen, wie sich das portable Musikerlebnis anfühlt und wie sich die Soundqualität im Freien macht, davon wollten wir uns bei wunderschönen 25 Grad einmal selbst überzeugen. Zwar ist der Speaker mit seinen rund 1,5 Kilo kein Leichtgewicht, jedoch wirkt der Speaker dadurch auch hochwertiger, was er ist. Den Mädels war der E5 im Test jedenfalls nicht so schwer. Die Klangleistung konnte ich bereits innerhalb von Räumen testen, wo ich tatsächlich erstaunt war, wie leistungsstark das Gerät mit insgesamt 20 Watt sein kann. Sprich, die Lautstärke kann ohne Verzerrung wirklich hochgedreht werden und auch die Bässe sind sehr kraftvoll für die Größe des E5. Mir waren sie teilweise sogar zu stark, daher blieb mein Regler immer im unteren Einstellbereich stehen. Das sollte sich jedoch auch eurem Musikgeschmack anpassen. Einen echten Tiefbass erreicht der Kleine natürlich nicht, das kenne ich jedoch auch von keinem anderen Multiroom-Lautsprecher dieser Größe. Im Freien machte der Klang letztendlich auch eine super Figur. Je nachdem ob private Grillparty oder Chillen am See, der E5 lässt euch nicht im Stich und macht ordentlich Krach. Positiven Krach. Ein wenig aufpassen solltet ihr übrigens, wenn ihr euch mit dem Speaker am Wasser befindet. Er ist leider nicht spritzwassergeschützt. Auch wenn das Gehäuse bis auf die Front aus Plastik besteht, ist dieses doch hochwertig verarbeitet und macht nicht den Eindruck, als müsste man besonders zaghaft mit ihm umgehen. Wir waren das jedenfalls nicht. Am Schluss kann ich euch den E5 wirklich ans Herz legen. Nicht nur die Möglichkeit, ihn als Multiroom-Lautsprecher in der Wohnung zu verteilen, auch die Möglichkeit, ihn durch seinen leistungsstarken Akku bis zu 15 Stunden mit unterwegs zu haben, ist genial. Die App ist stabil, einfach, jedoch auch nicht wahnsinnig innovativ. Alexa ist ebenfalls mit an Bord, auch wenn sie sich nur über Knopfdruck rufen lässt. Die Soundqualität weiß zu überzeugen, eines der wichtigsten zu erfüllenden Punkte eines Lautsprechers. Letztendlich fallen mir deutlich mehr positive Eigenschaften auf und wirkliche Mankos hat er meiner Meinung nach auch nicht. Fazit: qualitativ hochwertiger Speaker mit frischen Funktionen, für den ich gerne bereit bin, 149 € zu zahlen. Einen Link zur Herstellerseite findet ihr in der Infobox. Auch einen direkten Kauflink gibt es dort, durch den ihr TechLove ein wenig unterstützen könnt. Danke GGMM, dieser Tipp war wirklich heiß.